Summer Palsy, bä. Howbie! Ich bin's, der Birger. Oh, kannst du's rieche? Kennst du das, wenn der Urlaub zum Greifen nah ist, wenn er quasi vor der Haustür steht und alles kriegt so den, boah, leck, jetzt ist dann der absolute, weiß ich nicht, die Käpt'n-Faulsack-Phase, 2 Wochen, 3 Wochen, 4 Wochen lang? Ah, ich kenn's. Es steht nämlich die Sommerpause vor der Haustür, Freunde der Sonne. Folgendermaßen schaut's aus. Mir sehen uns morgen am Montag noch und am Mittwoch zu einem Blödschmatz. Ah, Runden Call of the Wild Multiplayer, wird sicher lustig. Danach Sommerpause. Und wie lang? Bis zum Montag, bis zum 31. August. Ich krieg genau wie letztes Jahr 3 Wochen Urlaub bei mir in der Arbeit und genau dasselbe genehmige ich mir auch mal da von YouTube, von Streamen und Facebook und was weiß ich, was alles für ein Scheißdreck. Muss halt einfach auch mal sein. Leute, was haben wir alles zerrissen in der Saison? Das war völlig verrückter Scheiß, wenn du mich fragst. Ich hab nicht kommen sehen, dass das alles noch mehr und noch größer werden kann, wie es eigentlich eh schon ist. Was haben wir alles gemacht? Wir haben ein Saufspiel rausgehauen, das für wahrscheinlich 5000 und mehr Atomräusche verantwortlich ist. Und die Leute spielen's auch immer noch. Wer noch nichts davon gehört hat, das heißt Bumshof, ist unten in der Beschreibung drin. Weiß ich nicht, erwähnen wir lieber mal. Mit was haben wir noch angefangen? Wir haben mit der Musi wieder angefangen, die auch extrem gut angekommen ist, vor allem weiß-blaue Karos. Vielen, vielen lieben Dank dafür. Brutal. Vor kurzem hat auch der Käpt'n Faulsack nochmal das Licht der Welt erblickt, vor einer Woche ungefähr. Das alte Käpt'n Faulsack ist übrigens auch jetzt auf Spotify verfügbar, wen das interessiert. Und was haben wir noch? Der scheiß Corona-Sepp und Kruzifix, der war so ein bisschen da verantwortlich dafür, dass wir mir so im März, April, Mai einen dermaßenen Zuschauerpeak in die Livestreams gehabt haben, dass ich echt nimmer weiß, was ich sagen soll. 1200, 1400, 1600 Leute. Brutal. Ich kann nicht mehr sagen wie herzlichen Dank. Ich weiß schon, ich sag so oft merci euch hier, da, so inflationär, dass mir eigentlich eh wahrscheinlich schon keiner mehr glaubt, aber ganz ehrlich, wenn ihr nicht da wärt, wär ich nimmer da, wenn ihr nicht da wärt, tät ich am 31. auch nicht nochmal zurückkommen und es tät alles nicht so ausschauen und laufen, wie es läuft. Vielen herzlichen Dank dafür, aus tiefstem Herzen, muss einmal gesagt werden. Die Saison war wirklich brutal und ich hoff, dass wir nach der Saison wieder genauso weitermachen. Und das war's auch schon wieder für die ganze Gspusi da jetzt. Hauptsache, ihr wisst Bescheid, dass Sommerpause ist und nicht am ersten Montag heißt's: Birger, warum ist denn eigentlich kein Stream? Ja, weiß ich nicht, weiß ich nicht. Dann helft's halt auch nicht, wenn jemand daherkommt. So, das war's auch schon. Wie es weitergeht nach der Sommerpause, das erzähl ich euch dann im „Ich bin wieder da“ Video, das kurz davor kommt, damit ja keiner vergisst. Ja. Und jetzt tät ich sagen, Bussi auf Bandscheiben, die zweite von oben und die linke eher wie die rechte und was red ich denn eigentlich? Leute, habe die Ehre. Rest in peace, Mr. Headphone User. Habe die Ehre.